Patricia, jetzt haben wir noch das Fleisch. Was machen wir mit dem Fleisch? Da machen wir jetzt ganz traditionell Fleisch marinieren. Ah? Manchmal kriegt man das auch hin, ganz Gibt's ja traditionell. Auch da. Jetzt ist Cognac-Zeit, ja, sehr gut. Ja, am Schluss noch Cognac. Cognac. Willst du pfuffen? Also auch da wieder, es braucht da nicht viel. Und ich würde jetzt einen großen Löffel nehmen und das so verteilen. Echt? Und du? Ich tue massieren. Zeigen. Ich finde das viel liebvoller. Jö. Gut, das stimmt. Ich habe einfach nicht gern so. Ich weiss, man kann nachher die Hände waschen. Ja, schau mal. Da haben wir Ui, ui, Fleisch. ui. Und dann mache ich noch auf der anderen Seite. Sollen wir noch mal einen Pfupf machen? Ja. So, machen wir. Und jetzt würde ich so Ein sagen. bisschen mit mehr Liebe, das stimmt. Eigentlich stimmt's. Eigentlich Nein, macht man's und so. ich sag, es hat auch den Vorteil, weißt du, es kommt, siehst, da hat so, dann kommt überall da so Marinade. So. Ich mache das noch gerne, ich nehme die Sache gerne in die Hände. Ein grösseres Stück Fleisch würde ich zu Abend voraus marinieren, dass ich einziehen kann. Aber so Schnitzel, jetzt sind wir da bei 100, 120 Gramm, einstreichen, ab in die Pfanne und los. Ich würde auch hier wieder ein bisschen Öl in die Pfanne tun. Ganz so viel braucht es eigentlich nicht, weil die Marinade selber hat ja schon Rapsöl Hast du schon drin. Rapsöl gelassen? Darf ich? Vollgas. Ist das so weit? Ah! Dann gebe ich dir. Bist du schon da? Wow. Und jetzt beim Fleisch. Es gibt ja so den typischen Griller. Und Griller oder Pfanner ist eigentlich egal. Ich gehe jetzt ein bisschen zurück mit der Hitze, dass man das Ganze anbrennt. Und dann warte ich zuerst einmal. Es gibt ja die, die das Fleisch immer so kehren, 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 kehren. Also ob es ein Turnier wäre. Jetzt ist es so. Der Fleischli hat es nicht gern, wenn man es permanent umrührt. Darum warten wir, bis wir die ersten Spuren sehen hier oben, dass es entweder Wasser rausdrückt oder einfach das Fett langsam raufkommt. Weil dann wissen wir, es ist bis zur Mitte fertig. Trick 77. Dann tust du das schön karamellisieren, aber ich würde ein bisschen runter mit der Hitze. Bin ich ein bisschen hoch, meinst du? Ja. Das Herd. Und So. mit dieser Pfanne, wenn sie heiß ist, ist sie Ich kann heiß. sagen, ich kenne den Typ Pfanne nicht. Ich habe den wirklich nur für dich organisiert und habe mega Freude dran. Ich sehe schon schwarz da unten. Ja, schwarz ist super. Schwarz ist super. Ja. Das teilen wir jetzt hier mit der Cognac-Marinade. So machen. Ah. Das haben wir doch Siehst du, da. das ist die Reaktion. Dann gibt es so das wie karamellig, oder? Ah, es ist einfach, es gibt so einen feinen Geschmack, der wirklich überall passt. Da habe ich jetzt Schweinsschnitzel genommen, aber man kann selbstverständlich alle Fleischsorten nehmen. Oder auch alle Geflügelsorten, oder sogar Fisch, oder sogar, egal. Eigentlich ist Oder sogar egal. mit dem Tofu. Oder wieder Tofu. Ich bin mit dem Messer hier parat schon. Schau jetzt, und jetzt komme ich da langsam das Eiweiß über, das rausdrückt. Genau, Das das heisst- Weiß wird da, ne? Ich mache es da, zeige es da vorne. Da, das bedeutet, das Ding, das soll ja nicht steinhart sein am Schluss, sondern in der Mitte schön durch, aber noch saftig. Ja. Beim Schwein muss man durch. Oder? Ja. Also wenn jetzt ein Rind oder Kalb oder Lamm hätte, würde man schon noch schön Krose lassen. Ich würde es Stetige nicht. Krose lassen. Was meinst du? Ich würde noch warten. Gut, Nur du weil Schwein ist und ich sehe hier noch ein bisschen, weißt Sehen Sie? du? Ein bisschen. Und ich glaube wirklich, das macht's fein mit einem Pfuff. Das kommt richtig, richtig gut an. Soll man? Sag du, Ich würde sagen, du bist Köchin. ich würde sagen, jetzt ist gut. Oder? Jetzt ist gut. Abstellen. Herd abstellen. Also ich nehme gleich diese Rand hier. Ich schaue das jetzt schon lang, weil es hat so ein schönes Fett dazwischen. Ah, du willst. Ein bisschen. Ist aber heiß, gell? Ja, ist mega heiß. Ah, ja. Meine lieben Damen und Herren, selbstverständlich schneidet ihr nie in der Pfanne. Ausser es ist nicht euch. Ja, aber die Pfanne, die verträgt das. Heiß. Zweimal heiß. Es ist heiß und heiß. Fantastisch. Und wenn wir jetzt fast aus der Pfanne nehmen, es brennt weiter sonst, ne? Einfach, schnell, fein würzen. So einfach geht das. Ich würde sagen, Live dabei gewesen, die schnellsten Rezepte der Schweiz, mit den einfachsten Zutaten von der Schweiz, mit Mach's fein, mit Pfupf. Noch mehr Rezepte von uns gibt's unter www.youtube.com/ Steady. Bye bye, miteinander. Gibt Pfuff in den Leben. Super gut.